Hey, wer da aussen kennt eigentlich noch Ogi und die Kakerlaken? Ich da mit dem Intro. So. Soll ich meinen Kindern erklären, irgendwann einmal in Zukunft, was ich in meiner Jugend? Was ich mich. Sorry für die Versprecher. Die Leute haben sich gewünscht, dass die mal drinnen bleiben für ein Video. Aber zurück zum Thema. Wie soll ich meinen Kind irgendwann mal erklären, dass ich drei Kakerlaken zugeschaut habe und zwei Katzen, die sich geprügelt haben? Ich das noch sau unterhaltsam gefunden habe. Eine ja, SpongeBob, Angelo. Das glaube ich, ein Superdetektiv gewesen, glaube ich. Nein, das war Sally Bollywood gewesen. Sally Bollywood. Das sind halt so Sachen, die kannst du easy erklären. Ja, es sind Gangsters gewesen und die hat einfach alle verhaftet, so mäßig. Aber bei dem, ich bekomme Krise. Das Einzige, was ich kann erklären, ist. Digga. Und das Schlimme daran ist auch noch, ich bin früher Marky genannt worden. Das ist der grüne, lange, schmale Kakerlake gewesen. Weil ich der Grösste war bin in der Klasse. What the fuck? Was habt ihr da draussen am meisten geschaut? Schreibt es mal in die Kommentare, ich bin mal gespannt. Ich will mal wissen, was ihr so geschaut habt. Habt ihr auch so